Namaste zurück zu Anno 1800. Wir sind wieder zurück hier in Duschwasser und werden weiterbauen. Genau, ich habe in der Zwischenzeit hier eine halbe Stunde mich mal beschäftigt mit diesem, das und jenes, dass ich mal ein bissel andere Sachen rausfind. Und zwar Folgendes. Warte mal ganz kurz. Wie du siehst, dieser Teil hier hat sich etwas verändert. Muss natürlich aa mal dahinter kummen, dass ma, warte mal ganz kurz, wo is denn das gewesen? Dass ich das zum Beispiel da her verschieben kann. So. Warte mal, wie hab ich mir das gedacht? Genau, dass es da in dem Einzugsbereich vom Lager is, ne? Das sind halt so Kleinigkeiten, die übersieht ma am Anfang ganz schnell. Tut mir echt leid. So, und irgendwas war noch, weiß ich nimmer. Wurscht. Es gibt einiges zu tun. Diese eine Aufgabe mit dem Feuerwehrgebäude, was wir da gehabt haben, da wo die Dame oder wo das kleine Kind den Traum gehegt hat, sich vor der Feuerwehr fotografieren zu lassen, das hab ich jetzt mal nebenbei so alleine gemacht, weil ich mir gedacht hab, weißt was, das ist jetzt mal nebensächlich. Wir sind ja ganz am Anfang dieser Reise, nehmt es alles ein bissel lockerer und lässiger, lacht über mich, ärgert euch über mich, aber ich vergiss sehr schnell. Wenn du mir heute was sagst, was für mich, ja, weiß ich nicht, keine Ahnung, wenn du mir heute was sagst, kann es sein, dass ich es in 3 Minuten wieder vergessen hab. Es ist leider so. Ich habe ein Langzeitgedächtnis, das ist unsagbar. Dann haben wir das große Problem. Warte mal ganz kurz, das ist ja schon Sägewerk, gell? Ja. Wir haben rechts oben, wie du siehst, 75 Holz. Genau. Wir müssen hier aber später noch ein klein wenig umbauen. Beziehungsweise, ich muss das Ganze hier herüber verlagern. Schau her. Da her. Wenn nicht sogar hier weiter rüber. Hier hätt ma extrem viel Holz. Ich weiß nicht, ob die KI das auch nimmt. Das weiß ich noch nicht. Das werde ich in der nächsten Zeit selber herausfinden. Aus dem einfachen Grund, ich werde jetzt mal ein klein wenig ein paar Stunden vorproduzieren. Genau, ich will mich ja mal selber auf die Reise begeben und ich weiß, Thomas, mit Radius hin und her und bla bla bla, aber ich bin nur halb so blöd, wie ich wirk. Ich brauch zwar bei vielen Dingen ein bissel länger, aber wenn ich's dann einmal heraus hab, schau, ich bin ein Mensch, ich muss das sehen. Wenn ich jetzt da hergeh, wo ist denn das gewesen? Da gibt's ja diesen komischen Radius. Machen wir's anders. Wir brauchen da eh, schau her, da sind die Lager eh voll. Ergo, da sind alle, schau. Reizend, dich hier zu treffen, Schätzchen. Ein kleiner Rat. Pass immer gut auf dich auf. Aha. Ja, danke für das Gespräch, aber ich steh leider nicht auf Granny Sex. Aus. Was will ich jetzt sagen? Genau. Schau, Thomas. Wie soll ich das jetzt erklären? Das Spiel bietet eine Reizüberflutung sondershausen. Ich hab da jetzt das, schau her. Volles Lager, volles Lager, volles Lager, volles Lager, volles Lager, volles Lager. Das Einzige, was ich jetzt machen kann, volles Lager, volles Lager, volles Lager. Das Einzige, was ich jetzt für meinen Teil machen kann, schauen, dass ich den Platz, den ich hier habe, so gut wie möglich, eieiei, so gut wie möglich nutze, um auszubauen, beziehungsweise um mehr Siedler anzulocken, sagen wir's jetzt einmal so. Ich muss ja das alles eh sowieso noch mal umbauen, weil das da war ja eigentlich nur mehr Probe. Weil ich nicht gewusst hab, was ein wieder Schafpferch. geht oder wie der zu machen is. Das hab ich leider vergessen. Jetzt hab ich mir das nochmal angeschaut, ne? Habt's a bissje Geduld mit mir, bitte, bitte. Ich bin ja eh so ein bescheidener Kerl. Ei, ei, ei. Gut. Ich hätt mir gedacht, nachdem die Lager ja voll san bis unter die Büchse, wir werden, wo fangen wir am geschicktesten an? Ja, das wird so a 30 Minuten Aufnahme. Und ich werd jetzt einmal fünf, sechs, sieben, acht, neun, ungefähr 10 Episoden vorproduzieren. Und schauen, was dann dabei rumkommt. Genau. Es muss ja net sein, dass das Ganze, was du da siehst, so bleibt. Wir haben ja Zeit. Siehst? Ist das jetzt, wie sagt man? Echtzeit oder ist das langsamer? Weil das hab ich gesehen, ist ganz schnell. Ich hätte es nicht für möglich gehalten. Das ist eine Familienangelegenheit. Was? Navigieren is a, naja. Benutzen Sie RB und links, um die Kamera viel. Ja, das weiß ich alles schon. Das hab ich schon soweit alles rausgefunden. Hä? Bereit, meine Wohltaten zu vergelten? Bewegungstool. Abrisswerkzeug, Kopierwerkzeug, Ausbauwerkzeug. Verschönerungswerkzeuge. Ich hab mir noch keine DLCs gekauft. Jetzt noch nicht, Alter. Schleimscheißer, du. Gut. Ja. Wie ist denn das? Wie? Wieso kann ich das net bergen? Das versteh ich net. Ja, dann muss das halt warten. Und dann machen wir halt, dann fangen wir halt nochmal nei an, is ja wurscht. Und wieso geht das da seitlich net weg? Mei. Ich will das net. Du sollst da zumachen. Kruzifix. Komm. Ich brauch das da links net. Mei. Weißt was? Benutzen Sie RB. Wo haben wir den Scheiß, damit das Spiel Ruhe gibt? Ja. Ich schätze deine Hilfe, wie überfällig sie auch sein mag. Jetzt schau net so angewidert, du alte Sumpfgurken. Was will sie denn? Suchen Sie Ihren Cousin in der Umgebung von Edwards großer Ausstellung, wo er einen Aufstand anführt. Interessiert mich jetzt net. Ich will mei Ruhe vor die Aufgaben haben. Mei. Ich will da weitermachen. Okay. Wir werden jetzt hergehen. Was war denn das? Wir stecken hier viel Herzblut rein. Perfekte Produktivität. Bitte, was wollt's denn? Haut ja eh hin. Ich brauch halt nur a bissel länger. Mein Gott, na. Wir werden das da her da, damit wir a bissel mehr Platz gewinnen. Schau her. Eine Straßenanbindung hammer ja. Genau. Jetzt weiß ich aber net, wann ich den Scheiß von da herum da oba tu. Müssen die ja aa Straßenanbindung haben. Ansonsten schaff ich eine, is aa ka Problem. Dann So. Und was ich aa dazu sagen muss, XCOM zum Beispiel kapier ich schneller wie das. So, bitte. Jetzt hammer da a schöne Straße rundum, der Schafpferch funktioniert und da hammer jetzt da Lagerhaus, das dürfte alles voll sein. Ich glaub, das da oben. Dürfte eigentlich das Zeichen sein für volles Lager. Genau. Was uns hier aber fehlt, sind Bewohner. Das muss ich offen und ehrlich gesagt gestehen. Wir haben ja genügend Holz an und für sich. Schau, volles Lager, volles Lager. Ergo werden wir Und da werden wir jetzt einfach eine Straßenanbindung machen, so einen Feldweg. Hier mit 3 Meter Feldweg. Bitteschön, schau. Eine kleine Straßenanbindung. So, die können wir ja rundum und um machen. Und wie gesagt, wenn das jetzt halt, wenn der Durchlauf a bissel in die Binsen geht, dann fangen wir halt neu an. Is aa ka Problem. Wir haben ja Zeit. Was glaubst du, wie ich Mass Effect gespielt hab? Wie ich mit dem Spiel zum Beispiel angefangen hab. Ich hab das innerhalb, das war das einzige Spiel, was ich von einmal siebenmal durchgespielt hab. Da hab ich mich a lange Zeit nur mit Mass Effect befasst. Wenn mich dann a Spiel interessiert, dann bin ich eh dabei. Das is für mich sowas von neu. Wir haben erst 8, 9, 10 Episoden. Das sind 3 oder 4 Stunden. Das is gar nix für so ein umfangreiches Spiel. Okay. Dann wasch dir deine Fieß, du Schweindel. Gut, da zählt mir da was von sein Kas auf die Fieß, weißt? Uah. Und dann musst mit sowas als Frau ins Bett hupfen. Uah. Grauenhaft. So. Aus. Alter, er hat einen Humor. Da vergeht's da. So. Volles Lager. Ja, dann werden wir Folgendes machen. Wir werden. Anstrengend, aber jemand muss es ja tun. Wie machen wir das jetzt mit die Gebäude? Was haben wir denn da überhaupt? Da ist die Produktion angehalten. Warum? Wann machen wir weiter? Ah. Ah. Bitte, funktioniert ja eh. Scheißt euch net ins Halstücherl. Gut. Jetzt überleg ich nur grad, wie können wir da weiterverfahren? Ich hab a Idee. Ich hab a Idee. Wir werden uns jetzt einmal neue Siedler anwerben, wie man so schön sagt heutzutage. Ach der, jetzt weiß ich, wen du meinst. Jetzt überleg ich nur grad, wart amal. Was is denn da? Wird aufgeforstet, okay. Ich wünschte, er wäre mit zum Scheunentanz gekommen. Kann ich da? Wir werden da nochmal so ein Dings aufsetzen. Und Thomas, es ist ein gewaltiger Unterschied, ob jetzt in 14 Tagen mich tagtäglich mit etwas befasse oder nur 30 bis 60 Minuten. Das ist ein riesiger Unterschied. Keine Anbindung an den Hafen, hab ich schon gesehen. So, schau her. Wenn ich dann einmal drinnen bin, oder wenn ich mich dann einmal mit was länger befasse, so. Was wir aber, warte mal kurz. Diese Feuerwehr ist da. Eins, zwei, drei, vier. Wir werden aber trotzdem eine Feuerwehr, eine zusätzliche noch benötigen, weil ich bin nämlich, wie ich da ein bissel mich offline oder außerhalb vom Let's Play gespielt hab, ein bissel, um dem ganzen Quargel da ein bissel ein Bild zu geben, hat's nämlich gebrannt. Genau, ich glaub nämlich, da so die Schnorsen auf. So. Und wir werden schauen, dass wir noch eine Feuerwehr machen. Genau. Und zwar, ich hätt mir das nämlich so vorgestellt. Ja, genau. Wasch dir deinen Po, Finger in Po, Mexiko. Genau. Wir werden das so machen. Wir werden, ja, wir brauchen noch einmal eine Feuerwehr. Na, das brauch ich nicht. Weißt was? Marktplatz. Wie viele Marktplätze haben wir denn überhaupt? Ich glaub, einen. Da, das ist er. Was ist da? Du hast auch volles Lager. Was ist da? In letzter Zeit bin ich immer müde. Lasst mir das ein bissel lernen, bitte, danke. Es wär so lieb. Ich werde einen Moment lang die Füße hochlegen. Putzig, putzig. Das sind so die Kleinigkeiten, die ich einfach mag. Weißt was? Wir werden aber trotzdem nur 1 Prozent aufigeben. Das ist ja kein Problem, oder? Mädchen. Mädchen für alles oben ohne und unten nix. Und ja, das, was du gemeint hast, Thomas, mit dem Radius und auch du, Nuka, das ist das da, wenn ich mich nicht vertue. Wie weit kann ich denn da aufigehen? 74, 73, 68. Weißt was? Dann kann ich aber da bleiben. Zieh da einen Feldweg auf, damit das miteinander verbunden ist. Schlaglöcher, passt also auf. Ja, ich hau dir auch gleich ein Schlagloch. Wenn's du willst. So, dann hat das alles miteinanner ein bissel, was war das? War das die Holzfällerhütte oder war das das Sägewerk? Na, das is, ah. Und ja, das mit die 100 Prozent kann ich mir aa vorstellen. Aber wann ich's net zammenkrieg, dann krieg ich's net zamm. Finger weg, mein Junge. Ja genau, Finger weg, sonst gibt's Haue auf die Schnauzen. Dann krieg ich's ja net zammen, ne? Dann muss ich halt da mit dem höchsten Wert dabei fahren. So. Und der Rest ergibt sich dann schon, schau. Ich weiß nicht mehr, wann und wo das war, keine Ahnung, ich glaub in Generation Zero, ganz vor schon 2 Jahre her oder so. Ich bin in Generation Zero herumgelaufen und hab diese kleinen Erste-Hilfe-Sets hab ich gefressen wie Gummibärchen. Du kannst doch net, du kannst doch net. Sicher kann ich, die sind am leichtesten zu produzieren. Ich bin halt eher der pragmatisch denkende Typ, gell. So, schau her. So. Na bitte! Okay, volle Lager, volle Lager, volle Lager. Mit denen muss ich mich noch auseinandersetzen. Ich kann das net bergen. Wieso net? Wer seid ihr überhaupt? Hier ausgerüstete Schiffe, Schadensverlangsamung. Selbstreparatur, 100 Prozent. Und genau das ist das, was ich gemeint hab. Das ist am Anfang, da schlagt dir die Information da überall. Ja, ich tät das ja gern nehmen, aber irgendwie funktioniert's net. Bereit, meine Wohltaten zu vergelten? Keinen blassen Schimmer. Wart einmal, ich mach das jetzt anders. Ich kann ja das auch ein Stückl um verschieben. Und der Soundtrack macht mich einfach fertig. Der ist so dermaßen geil. Kann ich den net auch verschieben? Na. Man, kennen vielleicht schon, aber wollen tu ich net. Scheiß drauf, jetzt haben wir da das ein bissel getrennt voneinander. Und das können wir, wenn du willst, wart einmal kurz, damit es da ein bissel Anbindung hat. So, schau her. Schön, dich zu sehen, Onkel. Und das hat eine Anbindung. Schön, schön. Jetzt überleg ich nur grad, wo machen wir jetzt weiter? Wie machen wir jetzt weiter? Wie groß ist die Feuerwehr? Da hammer eine. Wir werden. Was ist da? Lagerhaus. Ausbauwerkzeug. Kopierwerkzeug. Erstellen Sie eine Kopie von einem oder mehreren Gebäuden und platzieren sie an einem Ort Ihrer Wahl. Okay. Ah, das kann ich da auch machen. Verschönerungswerkzeug. Hä? Aha. Ja. Das brauchen wir nicht, Tim. Hoffen wir, dass es heute nicht Grütze gibt. Ja, vor Grütze wird mir auch schlecht. Mädel, da geb ich dir vollkommen recht. Jetzt überleg ich noch grad, wie machen wir jetzt weiter? Ich hätt da e Idee. Warte mal. Ja. Infrastruktur, Lagerhaus, Feldweg, öffentliches Gebäude, Wirtshaus. Wenn ich die so nachdra. Nicht trödeln. Gut, und jetzt platzieren wir noch zwei Feuerwehrhäuser. Oder Feuerwehrstationen. Feuerwehren. Ja, so irgendwie. Wie viel Holz hammer denn? 53. Falsche Taste. Ich liebe den Duft von Tau am Morgen. Ja. Madame, da geb ich dir vollkommen recht. Der Duft von Tau am Morgen, der ist extrem geil. Ist ja das Gleiche wie bei nassem Holz. Boah, das sind ja so Düfte, die ich liebe, wirklich. Aber warte mal, wo hab ich denn da Feuerwehr? Die nächste Feuerwehr ist in Danebloke. Ja. Was ist da? Zu viele Transporter, Laden verzögert sich. Ja. Ist mir jetzt aber eigentlich einmal wurscht, ehrlich gesagt. Das zackern wir die ganze Zeit schon.